Jo, halli, hallo, wir machen mal wieder einen Zwischenbericht, Tag 10 mittlerweile. Was ist so abgegangen in den letzten paar Tagen? Was mache ich überhaupt gerade? Bin ich gerade rein? Pflasterstein. Das heißt, ich bin wohl da noch weiter am Upgraden. Macht ja so weiter Sinn, aber für das brauche ich einen Hammer. Da kann ich nebenzu nämlich noch ein bisschen hämmern. Die kurzen Tage muss man ja gnadenlos ausnutzen. So. Ja, ihr seht, meine Infektion ist weg. Judi hui. Ah, das zeige ich vielleicht noch mal hier. Running. Also, was war es? Ich bin ja schon verzweifelt gewesen. Ich habe alles Mögliche probiert. Ich bin noch zum Händler gerannt, gehofft, dass der noch etwas zu verkaufen hat. Sämtliche Chemiestationen abgeklappert, all kaputt, nichts. Und ich habe langsam den Glauben aufgegeben, weil ein Messbecher, dass der droppt, das ist extrem unwahrscheinlich. Dann hat es tatsächlich, als ich zurückgekommen bin vom Händler, einen aufgespießten Zombie gehabt. Und zwar irgendwo dort unten an dem Stachel. Den Stachel habe ich noch wieder weiter, mein Gott. Ja. Ist das Zeit her, seit ich das letzte Mal gespielt habe? Okay. Ich weiß gar nicht, ob es Sinn macht, so viel zu bauen. Ich sollte noch. Machen wir mal so weiter. Aufgespießter Zombie, den habe ich geplündert und der hat tatsächlich ein Antibiotika und eine Schatzkarte gehabt. Das heisst, ich habe da noch irgendwo einen Schatz, sogar zwei Schätze. Ich denke, das sollte ich dann vielleicht mal angehen, vielleicht morgen. Und dann hat es noch einen Airdrop gegeben und, jetzt hebt euch fest, dort hat es tatsächlich noch vier Antibiotika drin gehabt. Also für Infektionen bin ich jetzt erstmal gerüstet, Gott sei Dank. Was auch noch war, ich hatte noch Militärhorde gehabt und im Airdrop hat es auch noch einen gehabt. Je zwei Raketenwerfer hat es noch gegeben, das ist sicher auch ziemlich nützlich. Ja, also ausgerüstet würde ich sagen mittlerweile recht gut. Das läuft. Ja, jetzt muss ich mir echt zuerst mal schnell selber das Bild machen, was ich mache. Was ich ja wollte machen, plündert habe ich immer noch nicht wahnsinnig gross. Ich habe da hinten noch das Hotel fertig geplündert. Dort habe ich die grosse Hoffnung gehabt, dass ich dort noch... Irgendwie bin ich verwirrt. Dass ich dort noch Antibiotika finde, dort habe ich aber auch kein Glück gehabt, war auch alles leer gewesen. Also gut, das Infektionstheater... Ach, ich bin ein Idiot, logisch, die braucht ja... Ich bin echt verwirrt. Ich habe ja wollen, mein Häuschen... Nächstes Wasser kaputt. Upgraden. Aus dem komischen weißen Steinzeug. Ich weiß gar nicht, was das ist. Das heißt da jetzt erstmal... Wie heißt das überhaupt zu Deutsch? Pflasterstein. Ich weiß gar nicht, wie das Endprodukt heisst, müssen wir mal nachlesen. Ich muss ehrlich sagen, ich habe das bis jetzt noch gar nicht gebraucht, aber ich jetzt mal geschaut. Eigentlich wäre das viel einfacher und schneller zum Herstellen. Wie der Ziegelstein, den ich habe genommen und sieht sogar noch ein bisschen mehr aus. Flagstone heisst das Teil. Keine Ahnung, was das zu Deutsch ist. Wahrscheinlich auch Pflasterstein. Bin ich jetzt gerade in meinen eigenen Stachel hier? Ja. Super. Sind auch alle ein bisschen beschädigt. Ja, immer rein. Ja, darum bin ich wahrscheinlich auch so beschädigt. 84. Und jetzt sogar eine Bienenlohne. Du. Ja, und danach noch könnte man alles auf Beton machen. Ich weiß gar nicht, Beton. Ich glaube, eine Werkbank habe ich noch gebaut. Wir müssen dann nachher schnell rein schauen. Werkbank habe ich. Das heisst, das nächste wäre der Betonmischer. Und der Betonmischer, der braucht Wissenschaft 3, 2, 3. Jetzt habe ich natürlich zu wenig Punkte, um dort noch den Mischer zu machen. Ich habe so viel Schraubschlüssel gelootet. Das sollte das eigentlich überhaupt kein Problem sein mit den nötigen Teilen. Macht eventuell Und das sind eigentlich sogar noch ein bisschen Autos abbauen, muss noch mal schnell schauen. Wirklich den Überblick verloren. Aber wichtig ist jetzt mal einfach mal alle Pflastersteine noch durchhauen. Ja, das gibt ja noch ordentlich. Und es braucht eigentlich überraschend wenig. Also da oben ist ja grundsätzlich nicht so wichtig. Aber will jetzt eh noch Pflastersteine vorgehen. Machen wir da noch schnell durch. Garten. Holzstein habe ich viel. Das liegt wahrscheinlich daran, dass ich ja Minen gebaut habe. Ich weiß gar nicht, ob ich die schon mal gezeigt habe. Dort bin ich auf Eisenadern gestoßen. Das ist natürlich super. Eisen braucht man immer massenhaft. Ja, also ich würde sagen, es läuft gar nicht mal so schlecht. Aber ich denke, bevor ich jetzt hier in der grossen Hütte rausgehe, sollte ich zuerst mal das Leben herstellen. Das kann, warum das so beschädigt ist. So. Ja. Gut, also ich werde jetzt nicht mehr wahnsinnig viel Interessantes machen am heutigen Tag. Es ist ja schon 6 Uhr. Ja, ich mache mir jetzt erst mal das Bild, mache dann da weiter. Die Werkbank, habe ich gesagt, die Staaten haben noch nicht in Auftrag gegeben und sonst sieht es noch ziemlich gleich aus wie immer. Wie immer der Jack 0 mal gestorben. Ich bin also noch voll im Plan. Karte können wir auch mal schauen. Jetzt nicht wahnsinnig viel Neues drauf. Händler kennen wir schon. Da hat es noch eine Stadt ohne eine Stadt gesehen. Darum macht es sich mal Sinn, mich um die Schätze zu kümmern, da habe ich gestartet. Ja. That's it! So viel zum Zwischenbericht. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.